Hallo, herzlich willkommen zum Gearcheck der New Festival Drums, die zweite Folge. Diesmal kümmern wir uns, wie versprochen, um die Sonderserie der New Festival Nested Tubanos. Ich habe euch in der letzten Woche die verschiedenen Modelle gezeigt, die es sonst eigentlich gibt, grundsätzlich. Die Tubano wurde nochmal als Sonderserie aufgelegt mit diesem Set, weil sie so schön einfach ineinander steckbar sind. Die Tubano-Form an sich, das ist einfach zu regeln. Das ist hier auch so. Wir haben in dem Fall, wie in der normalen Serie auch, die 10-Zoll-Tubano. Dazu eben eine 12-Zoll- und eine 14-Zoll-Tubano. Die hören wir uns gleich alle nochmal ausgiebig an. Technisch lässt sich sagen, alles wie gehabt, Akustik und Kessel, Mylar-Felle, Black Suede. Ihr habt das in der letzten Folge gehört. Das Schöne an der Serie ist tatsächlich, dass sie sich eben so schön ineinander stecken lässt. Das zeige ich euch am Schluss nochmal. Klanglich ist die 10-Zoll-Tubano natürlich keine Überraschung. Sie klingt nämlich genauso wie die 10-Zoll-Tubano aus der regulären Serie. Muss nicht getippt werden, weil auch diese Tubanos selbstverständlich die Luftlöcher und Füße haben. Die 12-Zoll-Tubano kommt schon wirklich wesentlich tiefer. Und weil sie beim Handspiel so einen etwas eimernden Klang hat, den man mögen kann, aber nicht mögen muss, bevorzuge ich persönlich ab der 12-Zoll-Tubano schon das Spiel mit den Mallets. Und da wird sie auch direkt schon ein bisschen zur Basstrommel im Gegensatz zur 10-Zoll. Die 14-Zoll-Tubano. Was soll man sagen? Ist wirklich eine klingende Basstrommel. Was mich an diesen Trommeln besonders reizt, ist, dass man sie auf der einen Seite im Kreis verteilen kann. Man hat aber drei Instrumente. Man hat aber auch wirklich ein Set, das man als ein Instrument spielen kann. Ich zeige euch mal, wie schön die aufeinander abgestimmt sind, wenn man in einem Groove spielt. Habe ich gerade zu Anfang schon mal gemacht. Ich spiele den Groove nochmal. Schöner, satter, aufeinander abgestimmter Klang. Selbstverständlich haben auch die Tubanos diese Flip-Top-Heads, das heißt, ihr könnt die Felle abnehmen, könnt sie austauschen, wenn sie kaputt gegangen sind. Die Felle sind aber ansonsten vorgestimmt, ihr habt also nichts weiter damit zu tun. Dass die ganzen Trommeln, also auch die gewöhnliche Remo-Festival-Serie, dieses Nested-Set oder auch die Basstrommel, über die ich euch beim nächsten Mal erzählen möchte, dass die wie gewohnt stabil sind und wasserresistent sind, das muss ich, glaube ich, bei den Remo-Trommeln nicht nochmal extra erwähnen. Das beste Feature dieses Sets ist natürlich, das habe ich mir zum Schluss aufgehoben, die Möglichkeit, dass man sie wunderbar, wenn man mit seinem Drum Circle fertig ist, ineinander packt. Die äußerste Trommel, die große, die hat von Remo noch so ein bequemes Handle verpasst gekriegt, das haben die unteren nicht, das heißt, sie kommen ganz einfach ineinander. Und dann habt ihr dieses am Ende doch immer noch sehr leichte Dreier-Set. Schmeißt eure Sticks rein. Und geht nach Hause. Macht's gut. Das war der Ben.